Minecraft-Freunde, Minecraft-Suchtis und Minecraft-Suchtis und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Spielmodus, nämlich Rage Mode. Der ist auf dem GommeHD Server und die Server-ID ist sicher in der Beschreibung und ja, ich join jetzt einfach mal in eine Runde. Geht einfach so instant da, zack, 10 von 10 und ja, das geht, glaube, nächstens los, 3 Sekunden. Und Rage Mode ist diesmal ist so ein Ding von COD, es sind ja COD Maps. Ist einfach mehr der Bogen, so Crossbow, glaub, Crossbow, das Messer und ein Combat Axe. Jeder, der COD kennt, weiß, was das Zeug kann. Crossbow ist einfach, das hat die explodierenden Pfeile. Wenn man einen damit trifft, dann geht er in die Luft, man bekommt ein paar Punkte. Wenn man einen mit dem Schneeball trifft, dann bekommt der, der getroffen ist worden, bekommt 50 Punkte Abzug und man selber bekommt, glaube ich, irgendwie 30 oder so. Ja, 30. So, der hat ihn getroffen. Für das haben wir noch ein bisschen Punkte bekommen, aber er hat mich nachher noch geknifed, leider. Dauert ja immer ein Zeitchen, bis die Pfeile in die Luft gehen, leider. So, der hat ihn getroffen. Und ja, wir sind schon brav fest, wir haben 5:1. Ding, schießt einer auf mich, Mann. So. Zack, oh fuck, er hat mich getroffen. Das ist weniger gut gewesen. Zack. Der wäre kaputt. Ich kenne einfach die Map nicht. Aber ja. So, getroffen. Hier dahinter hätten wir auch noch einen. Zack. Ah, ich habe ihn nicht getroffen. Das ist kein Schade. Oh Gott. Oh Gott, da habe ich nicht gesehen. Oh Gott. Oh Mann! Ich hasse das so, wenn man spawnt und dann direkt abgeschossen wird. Oh Gott! So, geknifed. Sehr schön. Ich glaube, ich habe da gerade ein paar Kills hergelegt. Bin mir aber gerade nicht sicher. Ich habe ihn getroffen und er mich auch. Double KO. Mit dem kann ich leben. So. Und ja, ich glaube, der Spielmodus heisst Rage Mode, weil man doch ziemlich leicht kann ausrasten kann, wenn man so von einem Ding getroffen wird. So von einem Schneeball. Aber ich habe ja schon mal zum Thema Ausrasten geredet. In einem Commentary. Zack. Genommen, würde ich mal sagen, zu dem. Zack. Den hätten wir auch genommen und den da hier nehmen wir uns auch noch gut. Oh nein, er hat uns genommen. Aber es war schon mal nicht schlecht gewesen. Da lebt noch einer, mehr oder weniger. So, den hätten wir und oh Gott. Das ist gerade so ein Chaos. Den hätten wir gekillt. Ich bin immer noch erst mit ziemlichem Abstand. Wie ihr seht, habe ich 400 Punkte. Der nächste hat irgendwie 175. So läuft's doch. YOLO! Oh fuck. Zack! Oh! Mann! Das Knife funktioniert irgendwie nicht immer. Ist mir so in letzter Zeit aufgefallen. Zack! Oh Gott! Das war ganz eine schlechte Idee gewesen. Ja, jetzt bin ich gerade ein bisschen am Abgeben. So. Zack. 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 Oh Mann! Ja, ich habe ihn getroffen. Aber er mehr auch leider. Zack! Oh, beide getroffen. Oh Gott. Zack. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Ja. 80 Punkte hat mir das eingeholt. Sehr geil. Und ich habe 510 Punkte. Oh mein Gott. Zack. Oh Mann. Zack. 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 Und zack. Oh Gott. Ah, er ist gut, er ist gut. Muss man zugeben. So. Und ja, rechts seht ihr noch eben Scoreboard, wie viele Punkte ich habe. Wie viele Kills dass ich gemacht habe, wie oft dass ich schon gestorben bin. Und wie viel Zeit es noch bleibt. Ja. Ich bin gerade wieder ziemlich am Abgehen, ich sollte mal wieder ein bisschen Gas geben. Das Wichtigste ist einfach immer in Bewegung sein, dass man selber möglichst schön getroffen wird. Oh Gott. Der Hund. Der Hund, sag ich da dazu nochmal. So, da hole ich mir. Zack. Oh Gott. Ist einer hinter mir? Ja, da kommt gerade. Getroffen. So. Gott, er ist ja am Boden. Was macht er im Boden? Ja, getroffen und getroffen und getroffen und getroffen. Nein, der Rest nicht mehr. Aber ich habe mal gerade einen Killstreak hergelegt. Zack. Oh nein, Gott, oh Gott, oh Gott. Bam, bam. Pz. Jawohl, der hat ihm gekneift und der bögelt. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Knife, knife, knife. Ja. Sehr schön, sehr schön, sehr schön. Und ich bin immer noch erst. Hoffe, ich kann das noch 2 Minuten halten. Die Stellung. Oh Mann. Oh Gott. Da habe ich gerade nicht mehr mitbekommen. Nein! Wie kann man so schlecht sein? Oh! Kneift. Er hat mich noch gehittet. Da habe ich es gerade ziemlich vergeben. Gut, den habe ich getroffen. Den hätten wir auch getroffen. Oh Gott, ist das so schlimm unter Beschuss. Nein! Oh Gott. So, wieder ein bisschen Ruhe in das Spiel bringen. Da hier demütigen. Jawohl, Frau Wolle. So macht man das, meine lieben Leutlis. So, Treffer versenkt, würde ich mal sagen. 740 Punkte. Ich glaube, so viele Punkte habe ich schon länger nicht mehr gemacht. Gut, jetzt ist schon von hinten. Hey, Scheiße. Nein! Hast mir jemand zuvor gekommen? Oh. 740, das ist... Oh Gott, ja, Treffer. Versenkt. Zack, oh, zack. Oh Gott. Oh Gott. Nein, er hat mich... Nein. Oh, so. Noch 20 Sekunden kann ich... Oh Gott. Oh ja, noch nicht getroffen. Sehr nice. Kann ich das noch halten? Ich glaube es schon. Oh Gott. Ausser der demütigt mich. Noch x-tausend Mal. Oh Gott. Ja. Ja. 800 Punkte, meine lieben Leute. Das nenne ich mal eine pro Runde. Das nenne ich eine Live-Commentary. Badumtsch. No, 830 Punkte. Jawohl, GG. Wie immer, oder? Und darum GG. So. Ja. Ich habe einfach abgesandt mit 830 Punkten. Ich habe einfach mal 300, 200, irgendetwas Punkt geführt. Das war sehr geil gewesen. Ja, ich würde sagen, wenn euch die Runde hat gefallen, dann gebt mir eine positive Bewertung. Und wenn euch allgemein meine Videos gefallen, tut mich doch abonnieren, würde ich mich auf jeden Fall sehr freuen. Und wir sehen uns in weiteren Videos wieder. Und ja, ich wünsche euch noch ein schönes Tag. Tschüss zusammen.